Jemand saugt mit einem Strohhalm was aus einem Glas. Mit dem Strohhalm den Becher leer trinken. Durch ein Röhrle trinkt und schlürft. Aus dem Strohhalm. Boah, Türschloss oder so. Besteckschublade. Besteckschublade? Werkzeugkasten. Ein Tacker. Reißverschluss, der gerade aufgeht. Da hat jemand ein Paket aufgerissen. Was zum Aufreißen schon vorgefertigt ist. So Hefte oder Zeitschriften durchblättern. Wird gerade Wasser in eine Wasserflasche gefüllt. Krug auffüllen. Da wird Wasser in eine Karaffe gefüllt. Wasser in eine Flasche auffüllen. Feuerzeug. Gut. Ich hätte warten müssen. Nee, war gut.